Ja, das ist zu breit, Bro, da fällt man auf jeden Fall rein. Ja. Ich hab jetzt so einen richtigen Matschstiefel, Digga, das braucht gar nicht. Oh, hier ist, glaube ich, gut, Bruder. Ja, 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 hier, hier, hier. Hier ist matschig, aber du kannst hier landen. Checkst du hier? Ja. Aber du wirst hier ausrutschen ein bisschen, ja? Aber ich halte dich, ich halte dich. Komm, du schaffst es, Tiger. Ich schmeiß mich einfach mal so Baum vorwärts da rein. Ja. Ja, okay. Ey, aber Dominik wiegt halt auch mehr, ne? Das ist ein bisschen schwerer. Das bringt man doch mal ab, Bro, fuck. Mit Recht hast du mehr Power. Er ist so oft hin und her gelaufen. Er hat so oft immer so fake gemacht. Oh, mein Gott. Das sah so geil aus. Das sah so geil aus aus meiner POV. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Das muss ich dir gleich zahlen. Ach, du Scheiße. Ach, du Scheiße. Ey, wir müssen doch mal gucken. Das war so gut. Wie er da liegt, Bruder. Oh, mein Gott. Wie er auch liegen geblieben ist. Er lag so lange. Oh, das ist so geil aus. Oh, das ist so geil aus.